Musik Ich hab die ganze Welt gesehen Von Singapur bis Erberin Wenn du mich fragst, wo's am schönsten war Sag ich, Sanzibar Es war ne harte Überfahr Zehn Wochen nur das Deck geschrubbt Hab die Welt verflucht Und salziges Wasser geschluckt Als wir den Anker waren, war es der frische Ruh Und die Sonne stand senkrecht am Himmel Als ich über die Reling sah, da glaubte ich zu träumen Da waren tausend Boote und hielten auf uns zu Der Schriftz Som Nummer 3 Du gehst auf 2.0 Stabbelbelang nach expireusters Shülpen Yungher Unter 2.0 2.0 Wenn man das darstul Er wahrscheinlich auch Junge Das kann mir seltsam werden, aber warum hatte ich noch nie gehört?